Es ging gar nicht um Schlagzeug, das war Soll ich jetzt das Schlussbild sein oder was? Nein, ich kann jetzt nichts mehr hier mit dem Zoo machen. Ich muss jetzt ganz nahe kommen. so. Und diese Wärme irgendwo ausnutzen. Nutzt die Wärme aus. Genau. Los. Sonst habe ich ja. Noch einmal einen Blick auf den letzten harten Kern. Und über den Er weniger, seine Frau. Hey, hey, komm ins Face zurück. War bei uns, Stefan, es war bei uns immer in der Kompanie, waren es immer die Frauen, Macht das nicht. die gepogelt haben. Frauen sind immer die Schlimmsten, habe ich immer gesagt. Vorsicht! Das stimmt einfach so. Ich bin's wohl, wa? Frauen sind die Schlimmsten. Ja, die Kamera hat Ich. gleich von alleine ausgeblendet. Ach, da blenden sie. Feine Kamera. Und wo haben wir jetzt die Zigaretten wieder? Wette uns hinterher keiner drauf. Weil Jetzt ist er kommt. Da. Gerne haben. Schon alle aussortiert. Ja, Die meisten sind schlecht. Alle nass, das den ganzen Benzin drüber gut aus. Da habe ich überhaupt nichts mitgemacht. Die habe ich noch gar nicht in der Hand gehabt. Ich auch nicht. Das war Polly. Ja, klar. Der am Arsch geht. Auch das werde ich nicht tun. Du, Willi, einmal. Voll an der Brust packt, hätten die so Wir beide. Wir sind so richtig alte Kampfveteranen. So, wenn das einer sieht, der glaubt nie. Ne? Hammelburg, Ja, Bahntruppen. und fahren so. Genau. Der Spieß muss mal Brillengläser haben, die entspiegelt sind. Ja, für dich kaufe ich auch mal einen Spiegelgläser. Hier dieses bitte. Ina, ich danke dir. Korrekt, ne? Ina, jo. Kannst du mal eine Zigarette mal trocknen? Ja. Ina, ich würde dir gerne so richtig einen Klaps geben. Genau gesehen, dass er trocken war. Ah, Ina ist gut. Die hast du jetzt alle weggeschmissen. Die waren alle nass. Ah. Wir hatten da reingefüllt. Oder 6. Manche schaffen es auch schon. Da ist noch ein Ast, was soll da rein? Schmeißt er den hier runter? Also nee, das Das kann ist nicht so kein sein. feiner Zug, ne? Fürchterlich warm. Könnt ihr Zigaretten ausmachen jetzt, ne? Ja, ich glaub's auch bald, aber. Mach du mal schön weiter. Oh mein Gott. Fichte pur. Der Duft aus dem Wald. Die Camel Trophy 95. Ja, No television, no fast food. Hier zeigt sich der echte Mann. Wie, schon wieder Dünnpfiff? Sonnenschein, tief ins Herz hinein. So war das damals. Nee. Wir 15. Ja, Ein Joint? Den hatten wir schon. Moment, da war ein weiter. Ich mag das nicht schon. Ich dachte, du steigst dich nicht an, ich sag nur Kann ich auch noch. als Römer frech geworden. Sim, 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 sim. So sehr köstlich worden. Sim, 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 sim. Vorne mit Trompetenschall. Hinten geht das Arschloch ran. Der Critius raus. Wow, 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 wow. Der Critius raus. Schereteng, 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 deng, deng, deng. Weiter. Zu 70 Das ist eine andere Fotothek, du sagst. Schützen nach Frankreich herein, um das Vaterland zu schützen. Und zum Tode Reederer, und zum Tode Reederer, und zum Tode Reederer. Ja, die Lipper, die sind da. Taram, tam, tam, taram, tam, tam. Und als sie dann kamen durch das schöne Städtchen Horn,
Da haben sie ihre mitgebrachte Fahne verloren. Und zum Trudelriederer, und zum Trudelriederer, und zum Trudelriederer. Ja, der Dittler, der ist da. Taram, tam, tam, taram, tam, tam. Und also das schöne Land Hessen, haben sie ihre mitgebrachten Pickard aufgegessen. Und zum Trudelriederer, und zum Trudelriederer, und zum Trudelriederer. Ja, die Lippen, die sind da. Die ganze gute Sache. Tam, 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 tam. Als ich neulich eine Pickard gehabt habe, ich gedacht, nee, was ist eine Pickard? Da haben sie ihren mitgebrachten Pickard aufgegessen. Und zum Trudelriederer, und zum Trudelriederer, und zum Trudelriederer. Ja, die Lipper, die sind da. Taram, tam, tam, taram, tam, tam. Tam, tam, das habe ich auch schon mal in der Schule. Kamen nach Frankreich hinein, da tat der Krieg wohl zu Ende sein. Und zum Trudelriederer, und zum Trudelriederer, und zum Trudelriederer. Ja, die Lipper, die sind da. Spulst jetzt bitte zurück. Taram, tam, tam. Du weißt ja gar nicht, wo ich bin. Das heißt sonst. Ja, ich finde das mit dem Taram, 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 das haben wir beim Ferienspielen, haben wir uns das ausgedacht. Also, Ja, ihr wart nicht so helle da, das habe ich Ja, da gibt's auch keinen Joint, ne? nee, das ist ganz einfach. Das hört dazwischen, einfach so. Bekannter von mir ist Bauer, der sagt immer Taram, tam, tam, Taram, tam, tam. Jetzt sind noch was wieder dran. Das ist auch eine versaute Sau. Ja, früher waren die Hühner auch noch fetter. Der sagt aber immer, wie Ob ich ich dir das nun Sodomie. gut heißen mag, ist halt eingestellt. Wie ich dir Sodomie. Mit Meimer, oh Henry, oh Henry, oh Henry, mit Meimer, oh Henry, oh Henry, mit Meimer. Ein Loch ist im Eimer, Carlotto, Carlotto. Moment, aufhören. Carlotto, ein Loch. Dann stopf es, du Dussel, du Dussel. Da waren wir schon. Das Stroh ist zu lang. Ja, der Bauer gefressen. Holder macht mich Holder. Geht für uns Claudia, oder was? Scusi. Du sitzt ja schon wieder vor der Backe her, das hattest du vorhin auch schon mal. Auch das war schön. Den damals vor unendlich. Ja, hast du Mein keine Hund Hund kann mehr, sagen, oder was? Fischer ist Fritz, Fisch, frische Fische, frische Fische, frisch. Frisch, Ja, ganz frisch bist du nicht, das wolltest du eigentlich damit sagen. Ne? Brautklau, nee, wie war das? Blaukraut bleibt Blaukraut und und der Spieß bleibt ein Spieß. Nein, fertig. Blaukraut bleibt Blaukraut und Brautkleid bleibt Brautkleid. Messwechsel. Nicht so, wo bei mir zwischen der Beine weggehen? Verdammte dicke Axt hier, du. Wo ich doch so schüchtern bin. Du hörst auf mit dem Beweismittel. Platt wie sie ist, vermutlich. Was hast du eigentlich jetzt? Und so macht keinen Spaß, das kann jeder. Na, ich meine, das Oh, ich will doch ganz immer. schaust du nicht so an. Stoffel, du. Es gibt keinen schöneren Platz auf der Welt. Ja, aber Moment. Vor allem scheißen, hey. Ich will bestimmt gerade erst geboren werden. Und deswegen lenk mich jetzt nicht ab. Oh, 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 und gleich fällt's runter. oh. Gleich. Ich danke für Ihre Aufmerksamkeit. Scheiße, schon Oh, ihr seid so eklig. Ja, das wäre schön, wenn das immer so funktionieren würde in dieser Dunkelheit. Ich habe immer zu tun, dass ich hier irgendwo. Du musst nicht so nah davor halten. Ja, was heißt nah vorhalten? Er führt die Ruhe ein. Oh ja, im Moment sehe ich gar nichts. Bald ist durch. Nee. der qualmt noch, der Luder. Ah, jetzt habe ich Doppelbild. Wo ist Astrid? Ach da. Hier, bei mir. Astrid, du mich? Nee, danke du. Guck mal, die schöne Größe. Zum Essen? Hey. Oh, Scheiße. Schmeiß den Bögen endlich ins Feuer rein, hab mal Ruhe. Hat keinen Sinn. Boah. Habe ich so oft gesagt und damit mochten sie mich nicht rein. Glüht kurz auf und verbrennt. Damals wollten Glüht die kurz keinen auf Scheiß. und verbrennt. Ich garantiere dir für Aus der Rat der Motten daneben von legen, Wiekhüser am brauchst du auch nicht länger wie wir den Wald. Aber das ist ein, Oh, das ist was ein, ist das denn hier? das ist ein absoluter Geheimtipp. Was du denn? Ja. Gerade was in die Nase gekriegt. Fürchterlich. Das ist hier Maroller? Nee,
Was denn? Macht mich voll. Auch irgendwie ganz anders. Das hat er wahrscheinlich einen schlechten Tag. Jetzt ist ich nicht. Und deine Freundin müssen wir natürlich auch noch fragen. Ach, ich schnarche nicht. Das werden wir ja noch mal merken, wenn ihr den Videofilm anguckt. Ja, Ja, Stellt! ja, ja. Hör doch auf. Genau. Also wollen wir jetzt nach Hause? Also ich wäre jetzt dafür, dass ich nach Ja, Hause wenn er noch ein bisschen länger stehen bleibt, dann hast du Ja, langsam mal Weg mit der Dingen, das wird sowieso nichts. Nur er friert und der Spieß. Ich gehe mal schlafen. Ja, Gott. Und dann schnarche ich nicht. Heute Nachmittag schon, vergiss es. Der Spieße werde ich ein. Du, mit den Heldenzeugen, hast du das eigentlich auf Kamera auch drauf? Wie sonst? Du könntest das doch mal zählen. Du könntest dann deine Strichliste machen. Johnny wird auch nachts nicht wissen, Dass was dieser zu tun Film zensiert wird, ist dir klar, ne? ist. Dann merkst du das nicht, wie wenig der Brustkorb sich hielt bei dem. Du, mit dem Brustkorb musst du nicht unbedingt atmen. Du kannst auch mit dem Ja, es Bauch ist atmen. pervers, ist sehr pervers. Weil nämlich die meisten Männer sind nämlich Brustatmer und Bauchatmer und die meisten Frauen sind Brustatmer. Tiefer, tiefer, tiefer. So, verdammt, ich schon wieder auf.